Was denn? Hat der Alte doch noch mal seine Meinung geändert? Oder warum sitzt du immer noch auf den billigen Plätzen? Was ärgert dich eigentlich mehr, Ansgar? Dass es doch noch zum Vertragsabschluss mit dem Scheich gekommen ist oder dass mein Mann in Zukunft Gremiumsvorsitzender sein wird? Aber liebste Tanja, was sollte mir denn daran missfallen? Unser Unternehmen hat einen Millioneninvestor gewonnen und ich habe das Vergnügen, deinem Mann beim Scheitern zuzusehen. Interessant, wo der Name im Lexikon als Definition für gescheitert steht. Ach du je, das ist einer dieser öden Abende mit billigen Sprüchen. Ah, schön, ihr seid schon alle da. Noch mehr so gute Nachrichten ertrage ich nicht. Ich möchte euch bitten, euch den morgigen Vormittag freizuhalten. Scheich Kamar möchte sich von uns verabschieden und ich habe ihn zum Brunch eingeladen. Muss ich da dabei sein? Also, so wie ich ihn verstanden habe, möchte er die gesamte Familie kennenlernen. Und wen beinhaltet das genau? Alle Ladensteins und ihre Lebenspartner. Du musst ja noch einen Tag länger die brave Ehefrau spielen. Kriegst du das hin? Bah. Mir ist gerade der Appetit vergangen. Dann kann ich ja Marlene einladen. Wird vielleicht doch noch ein ganz interessanter Abend. Papa, du hast noch gar nicht meine Frage beantwortet. Darf ich jetzt Marlene mitbringen oder nicht? Also ich finde das eine ganz hervorragende Idee. Wann hat man schon mal die Gelegenheit, mit seinem abnormen Lebenswandel gleich zwei Menschen gleichzeitig vor den Kopf zu stoßen? Ja, das kann Rebecca mitbringen, wen sie will. Ihr entschuldigt mich. Ups, da ist wohl doch noch jemandem der Appetit vergangen. Halt die Klappe, Ansgar. Ich muss Ansgar leider recht geben. Was? Da mache ich aber wohl was falsch. Scheich Kamar legt großen Wert auf Kultur und Tradition, auf seine Kultur und seine Tradition. Und ich könnte mir vorstellen, dass er so seine Schwierigkeiten mit der Vorstellung hat, dass zwei Frauen sich lieben und offen zusammenleben. Sebastian, deswegen wird er wohl kaum vom Vertrag zurücktreten. Er geht aber zumindest davon aus, in eine traditionsreiche und eher konservative Familie zu investieren. Und wenn er jetzt vorgeführt bekommt, wie liberal das Leben mancher Ladensteins aussieht, dann könnte ihn das irritieren. Was schlägst du vor? Dass wir einen möglichen Konflikt vermeiden und Rebecca alleine zum Brunch erscheint. Es tut mir leid, es geht hier um ein Millionengeschäft. Also wir alle respektieren Scheich Kamar, seine Kultur und die Werte, die sie vertritt. Im Gegenzug erwarte ich auch, dass er die Werte unserer Familie respektiert. Wenn Rebecca es möchte, wird Marlene mit eingeladen. Tja, da ist sie, die dümmliche Sentimentalität des Alters. In dieser Familie soll jeder lieben, leben und auf seine Weise glücklich sein. Wenn jemand ein Geschäft davon abhängig macht, verzichte ich. Hört. Und dein Vater will wirklich, dass ich da morgen mitkomme. Ja, er hat ganz klar gesagt, dass er dich dabei haben will. Und was ist mit den anderen? Mit Tristan? Naja, er war jetzt nicht gerade begeistert, aber es ist okay. Hey, jetzt freu dich doch mal. Ja, ich freue mich doch. Aber? Ich weiß einfach nicht, ob das morgen der richtige Zeitpunkt ist. Ich meine, soweit ich das verstanden habe, ist das Geschäft mit diesem Scheich-Dings da wirklich wichtig. Und? Ja, was ist, wenn er ein Problem damit hat, dass zwei Frauen ein Paar sind? Ja, dann hat er eben eins. Hey, wenn wir beide nicht zu unserer Beziehung stehen, wie könnten wir das dann von anderen verlangen? Weißt du, was das bedeutet? Dass wir uns vor nichts und niemandem mehr verstecken müssen. Das ist doch das, was wir immer wollten. Bitte. Also das heißt so, wir gehen zusammen hin? Ja. Ein Brunch für so viele Personen. Ich erfahre mal wieder in letzter Minute davon. Und was alles gewünscht wird. Lamm mit Minze und das alles zum Frühstück. Deftiger Schweinebraten wäre mir auch lieber. War ein Witz. Ich habe auch gelacht, innerlich. Wenn Sie damit fertig sind, können Sie mir sicherlich erklären, warum der Single Malt in meiner Suite schon wieder alle ist. Wahrscheinlich, weil sie getrunken haben. Falsche Antwort, Linse. Für Ihren Whisky bin ich nicht zuständig. Schon wieder falsche Antwort. Und jetzt ab dafür, und zwar pronto. Was sind Sie wieder freundlich heute?
Und falls es mit dem Whisky heute noch was wird, kannst du gern einen Schluck davon abhaben. Ich glaube, du kannst es gebrauchen. Es ist ja auch nicht leicht, muss ich das mal vorstellen. Da kommt die eigene Schwester Arm in Arm mit der Frau, die man eigentlich selbst gern heiraten wollte. Und das alles auch noch mit dem Segen des eigenen Vaters. Oh, das lebt. Was willst du, Ansgar? Nichts, ich mache mir nur Sorgen um deine emotionale Verfasstheit. Meine emotionale Verfasstheit, die geht dich nichts an. Doch, die geht mich eine ganze Menge an, wenn es um so einen wichtigen Kunden wie Scheich Kamar geht. Halt einfach deine Klappe. Ihren Whisky. Na, wer sagt's denn? Scheint morgen nicht nur für Sie ein ganz interessanter Tag zu werden. Was für ein entzückender Morgen. Ich hätte zwar nicht deiner Ex, aber immerhin deiner Schwester ein bisschen mehr Stil zugetraut. Scheich Kamar, wir sind erfreut, Sie bei uns begrüßen zu dürfen. Darf ich vorstellen, meine Frau? Sehr erfreut. Die Ehre ist ganz auf meiner Seite. Ich freue mich sehr, den Rest Ihrer großen Familie kennenzulernen. Oh, wir hatten schon bereits das Vergnügen. Allerdings hatten Sie mir Ihre bezaubernde Gattin noch nicht vorgestellt. Weil ich mir das Beste immer bis zum Schluss aufhebe. Scheich Kamar, Tanja, meine Frau. Freut mich. Ich hoffe, Ihnen hat meine Krawatte gefallen. Oh, natürlich. Ich freue mich auf eine passende Gelegenheit, um sie zu tragen. Ich hebe nämlich auch das Beste immer bis zum Schluss auf. Mein Sohn Hagen, seine Frau Dana. Hallo, sehr angenehm. Freut mich, Sie persönlich kennenzulernen. Meine Tochter Rebecca. Scheich Kamar? Sehr angenehm. Graf Landstein? Sie sind mit wunderschönen Töchtern gesegnet. Marlene ist nicht meine Tochter, sie ist Rebeccas Begleitung. Okay. Dann sind Sie eine Freundin. Nein, meine Partnerin. Okay. Sie gehört zu Ihnen. Ja, Eine wunderschöne Frau. ich weiß. Wenn Sie sie nicht mehr wollen, kaufe ich sie Ihnen ab. Sagen wir mal 15 Kamele. Nicht unter 40. Nicht unter 40. Der war gut, der war gut. Wissen Sie, nicht jeder in meiner Heimat toleriert ihre Lebensweise. Eine meiner Schwestern liebte ebenfalls eine Frau. Also ich glaube, das war sehr gut, dass du Rebecca erlaubt hast, Marlene einzuladen. Ja, das glaube ich auch. Seien Sie froh, dass Sie in einem Land leben, in dem Sie keine Repressalien zu fürchten haben. Obwohl, hier gibt es auch Menschen, die mit der Homosexualität ihre Schwierigkeiten haben. Tja, die gibt es wahrscheinlich überall. In der Tat. Aber Sie haben eine Familie, die zu Ihnen steht. Und das ist das Wichtigste. Ja, darüber sind wir auch sehr glücklich. Darauf stoßen wir an. Entschuldigung, wir sollten jetzt vielleicht rübergehen zu den anderen ins Kaminzimmer. Tristan, ich weiß, das ist heute nicht leicht für dich. Vater, bitte. Erspar mir dein Mitleid, ja? Warum hat mich eigentlich niemand gefragt, für wie viele Kamele ich dich verkaufen würde? Was hättest du denn verlangt? Ich würde dich für überhaupt keine Kamele eintauschen. Ich meine, was soll ich mit einem Kamel? Die kann man ja nicht mal essen. Du bist ja echt eine große Romantikerin. Ich weiß. Ist ganz gut gelaufen, oder? Mhm. Ich würde sagen, das war die Feuertaufe. Ja, trotzdem bin ich froh, dass ich es hinter mir habe. Ab jetzt wird's leichter. Versprochen? Versprochen. Stimmt was nicht? Ich
mache mir Sorgen um Tristan. Aber er war doch einverstanden, dass Marlene zum Brunch kommt. Ja, ich weiß, das hat er gesagt, aber ich habe ihn beobachtet. Es hat ihn verletzt, euch zusammen zu sehen. Ja, es ist sicher nicht leicht für ihn. Rebecca, ich möchte, dass du und Marlene glücklich seid. Und wenn ihr euch liebt, werde ich euch vor der ganzen Welt verteidigen. Aber mir liegt auch das Glück von Tristan am Herzen. Und er braucht noch etwas Zeit, mit dieser Situation fertig zu werden. Ja, und was erwartest du jetzt von uns? Ich will euch bitten, etwas zurückhaltender zu sein. Wie soll das jetzt deiner Meinung nach aussehen? Es wäre hilfreich, wenn eure Treffen vorläufig außerhalb des Schlosses stattfinden würden.